Ich habe mir ein schönes Fleckchen ausgesucht, wo ich jetzt die Dezibelmessung machen kann. So wie es von der Polizei oder vom Gesetzgeber vorgeschrieben wird. Im Umkreis von 3 Meter soll nichts Schallreflektierendes sein. Es soll ein fester Untergrund sein. Ja, das habe ich mir ausgesucht. Den Aufbau werde ich euch jetzt gleich zeigen, wie das aussieht. Und dann starten wir auch schon relativ zügig mit der Dezibelmessung. Nach der Dezibelmessung werde ich dann den Auspuff umbauen, werde den SC Project montieren und werde nach derselben Prozedur an derselben Stelle das Ganze nochmal machen. Das Nachher-Ergebnis mit der Dezibelmessung werde ich euch dann einblenden, beziehungsweise das kommt im Anschluss. Ja, ich würde sagen, dann fangen wir auch mal gleich damit an. So, ich werde jetzt jeweils 3 Max-Messungen machen und den höchsten Wert werde ich dann nehmen. So, die Motor geht in die normale Leerlaufdrehzahl. Ich werde jetzt auf die angegebene Nenndrehzahl von 4250 Umdrehungen plus minus 3% hochdrehen und das Gas dann schlagartig loslassen. Messung Nummer 1, 88,9 Dezibel. So, Messung Nummer 2. Und ich drehe wieder auf 4000 Umdrehungen hoch. Maxwert 89,6. So, und jetzt kommt Messung Nummer 3. (89,9). Also das ist jetzt der höchst gemessene Wert. Ja, und dann zeige ich euch jetzt mal kurz, wie der Testaufbau aussieht. So sieht jetzt der Testaufbau aus. Das Mikrofon ist im Abstand von 50 cm zur Mündung vom Auspuff geneigt und in einem Winkel von 45 Grad. Ja, opala, ganz schön windig. Okay, und dieselbe Messung werde ich dann mit dem SC Project machen. So, selbe Stelle, selber Ort, jetzt aber mit dem SC Project. Der Ablauf ist exakt derselbe wie mit dem Serienauspuff. Ja, und dann will ich auch gar nicht lange rumfackeln. Dann machen wir jetzt mit der Dezibelmessung weiter. Jetzt mache ich noch eine Messung im Dynamic-Modus. Alles andere war vorher im Rot-Modus gemessen. Und jetzt mache ich mal im Dynamic-Modus, vielleicht ändert sich da ja was. Wie ich finde, kann sich der Sound wirklich sehen lassen, hören lassen. Ja, und jetzt machen wir noch ein paar Fahraufnahmen. Ja, viel Spaß. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich freue mich natürlich wie immer über einen Daumen nach oben. Das Abonnieren nicht vergessen. Bis dahin, bis zum nächsten Video. Bye bye und ciao.
Das ist schon ein Unterschied zu dem Serienauspuff, auf jeden Fall. Der hat so einen schönen, dumpfen, satten Klang, das ist richtig nice. Das ist mal richtig was auf die Ohren. Da macht es auch richtig Spaß, mal Gas zu geben, ohne dabei, dass er jetzt zu laut ist. Also das finde ich sehr angenehm. Ich habe einen schönen, satten Klang, aber ohne gleich so eine Brülltüte drauf zu haben. Weil ich habe so einen netten Nachbarn, der kriegt immer die Krise, wenn er mein Moped zieht. Und wenn ich da jetzt auch noch einen richtig lauten Auspuff hätte, ich glaube, ich würde morgens früh direkt faule Tomaten und Eier zum Frühstück bekommen von ihm. Braucht kein Mensch. Ah, der Sound, das ist richtig schön. Ach, herrlich. Ich liebe es. Wobei ab 100 km/h, muss man ja ganz ehrlich sagen, ne, da hat man ja wieder so Windgeräusche, da hört man nicht sehr viel von. Ach, herrlich, dieser Sound, einfach nur genial. So, wir machen noch mal eine kleine Soundhörprobe. Einfach nur geil. Und dieses kleine Blubbern. Einfach nur schön. Genial.